Ich denke, das ist gerade so eine entspannte Atmosphäre hier. Dann fange ich an mit dem Thema Müßiggang. Das Müßiggang ist ja immer schön und wird da häufig unterschätzt. Der Müßiggang. Der Müßiggang nahm seinen Lauf, direkt durch hohle Gassen. Dann rannte er die Stufen rauf, die Muße konnt's nicht fassen. Ein Pferd, von hinten aufgezäumt, war weidegrundlos glücklich. So hat nicht nur das Bier geschäumt, erfrischend und erquicklich. Der Unterton macht die Musik, selbst Überflieger landen. So mancher Zauber ist nur Trick und Werbung klebt an Banden. Geld allein macht nicht unglücklich, dabei sein ist nicht alles. Ich weiß, die Faulheit ist nicht schicklich, im Falle dieses Falles. Die Hoffnung stirbt zuletzt, sagt man. Ich komme gleich dahinter. Ich singe, weil ich nicht anders kann. Vor Frühling ist meist Winter. Der Müßiggang nimmt seinen Lauf. Im Schrank sind alle Tassen. Am Ende kommt er doch noch drauf, es beim Gehen zu belassen. Danke erstmal.